Carina, das... Wieso sehe ich so schön aus? Das ist so süß, guck mal. Carina... Das ist so schön, wenn du mich geboren hast, du dumme Sau. Aber irgendwie muss ich so hässlich und arztlich aussehen. Carinachka... Du dumme! In dir sehe ich so arztlich aus. Das hast du gerade gemacht, das Foto. Und mir zeigen musstest du es ja. Nein, ich habe doch das Foto nicht gemacht. Lass mich in Ruhe. Es ist so eine Schade, dass ich so arztlich aussehe. Wieso hast du mich überhaupt geboren? Du bist Arschloch. Carina, ich habe das Foto weggetan. Arschlochen, ey, du reißt mir. Wieso musst du aussehen, wenn du so ein Foto von mir machen? Nein, wieso kann ich nicht gut aussehen? Wieso muss ich immer so blöd aussehen? Wie geht's das? Nein, ich habe das. Wie geht's das? Wie geht's das? Wie geht's das?